Ja. Jetzt hat YouTube einfach gemoant, vorbei is. Findt ma mal pauschal scheiße, aber es is so. Aber das Spiel is weitergeloffe. OBS is weitergeloffe. Und ich hab weitergespielt. Ah, machen wir auch wieder weiter hier, so. Grützinesen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht. Wir können noch mal so viele bauen. Eins, zwei, drei, vier. Und damit uns da keiner ausflippt, bauen wir da noch zwei Lagerhäuser her. So. So viel dazu. Dann machen wir hier eine Straße hier rüber, bauen hier ein Warenhaus hin und würden dann anfangen, Getreide zu säen. Schiff unter Beschuss. Ist die Pute wirklich so blöd, dass sie mich jetzt angreift, oder was? Ihre Geister werden dir folgen. Ei. Haltet sie auf Kurs! Schiff unter Beschuss. Fregatte beginnt Geleitschutz. Formation einnehmen. Schafft mein Klipper das noch zu entkommen? Also ich fände es sehr nett. Aber das schaut nicht gut aus. Jetzt schaut's wieder gut aus. Meine Fresse. Ich fände es sehr nett. Flotte bereit. Schiff unter Beschuss. Beschuss. Flotte zum Angriff. Flotte bereit zum Feuern. Ei. Flotte erwartet Befehle. Schon wieder was aufgemacht? Oder geht's jetzt mal zu schnell? Ja, nächster Zugriff. Geht wirklich so schnell. Schiff unter Beschuss. Du pausierst jetzt. So wieder. Nee. Wir wurden getroffen. Schiff unter Beschuss. Machst du wieder einen Auftrag? Sind unterwegs. Schon wieder ganz vergessen. Wir wären dann soweit. Rücken Sie endlich damit heraus? Ein echter Gesetzeshüter. Im Journalismus hält man dem Leben einen Spiegel vor. Ich kann nicht glauben, dass ich nicht von selbst darauf gekommen bin. So. Rathaus beeinflusst das Bauernhaus und Arbeiterhaus. Okay. Is nett. Handelskammer, Kanonengießerei, Geschäftsproduktivität plus 20 %. Schnapsbrennerei und Brauerei, Unterhaltskosten minus 20 %. Dampfwagenfabrik plus 20 %. Arbeitskräfte erforderlich minus 30 %. Beeinflusst Schiffwerften. Würfeln. Hafenmeisterei, Hafenaktivität plus 15 %. Unterhaltskosten minus 30 % fürs Stahlwerk. Produktivität plus 40 % und produziert gelegentlich Glas. Beeinflusst das großräumige Arbeitsfeld. Nee, jetzt kaufen wir. Haben Sie ein reines Gewissen? Und was machst du? Arbeitskräfte plus 10 %. Kaufen wir auch. Handeln. Und ab nach Hause. Ein Schiff erster Klasse. Du kannst wieder fahren. Auf die alte Dame ist Verlass. Kurs gesetzt. Fahr halt einfach jetzt. Mein Gott. Ah, endlich kann ich mal diese Winde freisetzen. Kaufen wir. Das kaufen wir auch. Ausgezeichnet. Neue Befehle, Admiral? Neue Ziele? Na. Da. Zefix. Ums Oaschlecken. Da geht's her. Kurs setzen! Es ist nicht lang her, da hätte ich das selbst erledigt. Du bist mutig. Zefix. Was willst du? Hier holen sie Treibgut. Das können wir. Kriegsschiff meldet sich zum Dienst. Dazu sind wir doch hier. Wieso fehlen euch schon wieder Wurscht? Hat sich doch nix verändert. Wurscht, Seife, Brot, Bier. Die Schmarrn. Also Schweine müsst ich trotzdem noch überproduzieren. Hier sind Schweine. Absolut. Dann bauen wir halt noch eine Metzgerei. Das Öl verbrannt wesentlich besser. Seifensiebe. Nein. Oder arbeitet die Schweine? Nicht zu meckern bei der Stundenzahl. Ja, ist egal. Ich kann mir das nicht vorstellen, dass Brot einfach weniger geworden ist. Ei! Das macht halt mal so gar keinen Sinn.